Also ich weiß ja nicht, ob sie eine Viecher sind oder du, aber etwas schmeckt da ganz komisch. Mann, ich habe vor 2 Wochen zuletzt duscht. Wow, was machst du, grusig? Wie teuer ist das? Vielleicht so um die 200 Stutz. 200 Stutz für das bisschen Alkohol? Sorry, Mann, das ist Wucher. Es ist immer wieder schön, in die Welt hineinzusehen und zu sehen, was sie erlebt haben und welche Geschichten dass sie aus dem entwickeln. Wie war das Theater gewesen? Scheibe. Die Regisseurin hat doch gesagt, ich habe nicht gekiffen, dass du den Text vergisst, aber dass ich gerade das ganze Theater vergesse. Scheibe. Du bist gar nicht da. Die ganze Zeit bin ich am Lachen gewesen. Ich bin begeistert, wie die Leute spielen da und so viel Publikum. Und das finde ich ist so eine toll, was die Schräge Vogel machen. Ich hätte zuerst mal gerne Ihren Ausweis gesehen, bitte. Ah, Sie möchten den Ausweis sehen? Ja. Von den Hunden? Wie schön und lächelnd lag sie da. Sie war die fröhlichste Leiche, die ich je sah. Einfach ihre Art, die sie haben, und das fasziniert mich, das ist nicht normal. Und das finde ich gut. Es kann auch jeder behaupten, er sei von der Polizei. Können Sie sich ausweisen? Moment. Ich komme dann wieder. Sie wissen schon, dass jeder Schweizer und jede Schweizerin muss einen Ausweis auf sich tragen muss. Ich finde es mega cool, dass ihr das überhaupt aufführt, weil ich arbeite als Sozialarbeiterin auch mit Leuten, die es schwierig im Leben haben. Darum habe ich es auch recht realistisch gefunden, auch die Geschichten zuzuhören und nochmal eine andere Perspektive können einzunehmen. Oh. Und was ist? Ja, 8.55. Ja, und das heisst? Ja, am 9 gibt es 9. Ich muss da. Grüezi, Herr Theaterkritiker. Wie war es? Ja, nichts war es, abgesagt haben sie es. Okay. Oh je, ja. Und was machen Sie denn jetzt? Jetzt gehe ich Restaurantkritiker und das kann man auch. Eigentlich bin ich nicht hierher gekommen, um mit jemandem zu diskutieren, der da auf dem Bänkchen wohnt. Es war sehr berührend, so viel Tiefgang. Es war wunderbar.